Botschaften des Regens, Nachrichten, die für mich bestimmt sind, weitergetrommelt von Regen zu Regen, von Schiefer zu Ziegeldach, eingeschleppt wie eine Krankheit, Schmuggelgut dem überbracht, der es nicht haben will. Jenseits der Wand schallt das Fensterblech, rasselnde Buchstaben, die sich zusammenfügen, und der Regen redet in der Sprache, von welcher ich glaubte, niemand kenne sie außer mir. Gestürzt vernehme ich die Botschaften der Verzweiflung, die Botschaften der Armut und die Botschaften des Vorwurfs. Es kränkt mich, dass sie an mich gerichtet sind, denn ich fühle mich ohne Schuld. Ich spreche es laut aus, dass ich den Regen nicht fürchte und seine Anklagen, und den nicht, der sie mir zuschickte, dass ich zu guter Stunde hinausgehen und ihm antworten will.